Gut. Gut ist einer der Engel. Gut ist ein Wächterengel oder auch ein englischer Soldat, also ein kämpfender Soldat, gut für den Planeten Jupiter zugeordnet. Gut steht also für den Planeten Jupiter und damit auch für die Kraft des Zeus, die Kraft der Blitze und des Donners, aber auch der Weite und der Herrschaft. Gut hat damit auch etwas zu tun mit Brehaspati, einer der Bezeichnungen des Jupiter in der indischen Astrologie.